So, servus, grüßt euch. Schon wieder. Weil wir gerade dabei sind, haben wir gedacht, dann macht man gleich noch eins. Und zwar vom Victorinox Alox Pioneer. Mein erstes Messer aus der Alox-Serie. Und ich muss sagen, ich bin schwer begeistert. Wow. Das macht so einen geilen Eindruck. Also, auch die Feder, wie es schon andere recht schön beschrieben haben, brutal straff. Super. Die ganze Verarbeitung macht sie super geil. Schön schlank und da herum so schön plan. Wahnsinn. Was mir da auch ganz gut gefällt an dem Messer, das ist die Reibahle und Stechahle. Sauspitz, schön scharf und vor allem, dass es nicht wie bei den anderen Victorinox Messer da in der Mitte herum ausschaut, sondern dass du es einmal so nicht mehr kannst. Das gefällt mir sehr, sehr gut bei dem Messer. Also, da bin ich mir hundertprozentig sicher, dass das nicht das letzte Victorinox aus der Alox-Serie, beziehungsweise dass das nicht das letzte Pioneer war, was ich mir gekauft habe. Ich habe es jetzt da in schwarz, aber ich habe es mir schon angeschaut. Es gibt jede Menge richtig geiler Farben, die wo mir persönlich super gut gefallen hatten. Also, was ich schon im Auge habe, das ist rot, einfach Victorinox typisch. Blau schaut super aus. Es gibt saumäßig coole Grüntöne. Also gefällt mir wirklich richtig, richtig gut. Ja, recht viel mehr gibt es zu dem hübschen Teil eigentlich nicht zum Sagen. Außer es ist mir fast zu schade, dass ich es hernehme, ganz ehrlich. Also ich bin ja normal einer, der wo seine Messer nicht in die Vitrine reinstellt, sondern der wo die ja wirklich hernimmt. Aber echt, mir ist fast zu schade, dass ich das jetzt irgendwie hernehme. Das ist ah, richtig cool. Gefällt mir. Richtig, richtig gut. Okay, also das war's. In diesem Sinne, Servus, bitte euch.